In traditionellen Kung-Fu-Schulen trägt man üblicherweise eine Schärpe. Welche Bedeutung sie hat, welchen Zweck sie erfüllt und vor allem wie man sie bindet, zeigen wir dir in diesem Video. Hi, ich bin der Pascal von der Wushu Tai-Chi Akademie aus Konstanz. Wenn man in die Kampfkunst einsteigt, merkt man schnell, dass es je nach Kampfkunst eine bestimmte Uniform oder eine Kleidung gibt. Je nach Kampfkunst tritt man entweder mit Schuhen oder barfuß, hat eine lockere Trainingskleidung oder eben eine feste Baumwolluniform, wie zum Beispiel in japanischen Kampfkünsten. In der chinesischen Kampfkunst wird in der Regel mit lockerer Trainingskleidung und mit Schuhen trainiert. Dazu gibt es eine Schärpe. Die traditionelle Trainingskleidung besteht aus einem weißen Oberteil, einer schwarzen Hose und einer roten Schärpe. Die Farbe der Schärpe hat erstmal nichts über den Rang auszusagen, denn früher gab es in China keine regulierten Rangprüfungen mit farbigen Schärpen. Die Idee und der Einsatz von Rangprüfungen mit farbigen Schärpen ist vergleichsweise relativ neu und wurde wahrscheinlich aus der japanischen Kampfkunst übernommen. Dort wurden zum Beispiel die ersten Gürtelsysteme von Jigoro Kano, dem Gründer des Judo, eingeführt. In unserer Schule haben wir keine Rangprüfungen und alle Schüler tragen eine rote Schärpe. Sogenannte Gürtelprüfungen sind zwar ein sehr lukratives Geschäft für eine Schule, aber wir sind der Meinung, dass man in der Kampfkunst sich nicht auf Ränge oder Prüfungen konzentrieren soll. In einer Kampfkunst lernt man nämlich nie aus und ist in einem ständigen Prozess der Weiterentwicklung. Deshalb sollte der Fokus immer auf dem Lernen, Üben und Trainieren sein, anstatt sich auf das Aufsteigen in Rängen zu konzentrieren. Früher wurde in China ein Schüler nur unter strengen Auflagen von einem Meister aufgenommen. Erst wenn man sich mehrmals als lernwillig bewiesen hat, wurde man als Taodai, also kantonesisch für Lehrling, aufgenommen. Als Zeichen der richtigen Aufnahme wurde also dann die Schärpe überreicht, die dann den Schüler auf dem Weg der Kampfkunst begleitet hat. Die Schärpe ist also nicht nur ein Teil der Kleidung oder Uniform, sondern trägt auch eine tiefere Bedeutung. Wenn du also eine Schärpe hast, sollst du sie immer bei jedem Training dabei haben und anziehen. Die wichtigste Funktion einer Schärpe ist natürlich das Fixieren der Hose. Darüber hinaus gibt es noch wesentlich wichtigere Gründe, eine Schärpe zu tragen. Durch die kraftvollen und explosiven Übungen im Kung-Fu ist unser Zentrum, das heißt der Bereich um die Hüfte und den unteren Rücken, äußerst wichtig. Die Schärpe soll daher möglichst breit und eng angelegt werden, damit unser Zentrum unterstützt und gestärkt wird. Wir sehen die Schärpe aber auch als eine Art Gedankenstütze oder Merkhilfe für die Atmung in der Kampfkunst. Um die richtige Bauchatmung zu trainieren, bietet die Schärpe ein gutes Feedback, weil man die Wirkung und den Widerstand im Körper sofort spürt. Man merkt also sofort, ob die Atmung korrekt ausgeführt wird, wenn zum Beispiel der Bauch beim Atmen gegen die Schärpe drückt oder nicht. Okay. Die Schärpe besteht entweder aus Seide oder Baumwolle. Beide Materialien haben natürlich eine andere Griffigkeit und verhalten sich anders beim Festbinden und im Training. Für unsere Schärpen benutzen wir vorzugsweise Baumwolle. Die Schärpe ist in der Regel 2,5 bis 3 Meter lang und ca. 10 bis 15 cm breit. Das Oberteil ist in die Hose gesteckt und der Hosenbund soll oberhalb des Hüftknochens liegen. Du möchtest die Schärpe möglichst breit anlegen, damit du die beste Unterstützung bekommst. Die Schärpe legst du vorne am Bauch an und lässt auf deiner rechten Seite ungefähr 40 cm Überschuss für den Knoten. Wickel die Schärpe um die Hüfte und beim ersten Mal führst du sie unterhalb des Anfangs durch. Beim zweiten Mal führst du sie auch wieder unterhalb des Knotens durch. Kontrolliere jetzt nochmal den richtigen Sitz der Schärpe und ob du sie durchweg breit angelegt hast. Wenn die Schärpe zu locker ist, kannst du sie jetzt nochmal fester ziehen. Am Schluss sollten beide Enden der Schärpe auf deiner rechten Seite sein und du kannst einen normalen Knoten mit Schlaufe binden. Je nach Material oder Länge kannst du auch gerne einen anderen Knoten binden. Hauptsache der Überschuss vom Knoten ist nicht zu lang und stört dich nicht beim Trainieren. Damit dein Oberteil beim Trainieren genug Spiel hat, kannst du es ringsum ein bisschen aus der Hose lockern. Kontrolliere jetzt im Anschluss nochmal den Sitz der Schärpe und die Länge am Knoten. Die Schärpe darf zum Beispiel nicht zu locker sitzen, nicht zu schmal angebracht sein, der Überschuss vom Knoten sollte nicht zu lang sein und die Hose sollte nicht ihren Halt verlieren. Am Ende des Trainings kannst du die Schärpe einfach lösen. Wir empfehlen, die Schärpe nach jedem Training wieder sorgfältig zusammenzurollen, damit sie möglichst wenig Falten bekommt. Und dann kannst du sie beim nächsten Training wieder breit anlegen. Sollte die Schärpe während dem Training mal verrutschen, dir keinen Halt geben oder sich eventuell lösen, dann nimm dir einfach die Zeit und binde sie neu. Nachdem man sie ein paar Mal gebunden hat, bekommt man schnell eine neue Routine und es klappt mit jedem Mal besser und schneller. Jetzt weißt du, welche Bedeutung die Schärpe im Kung-Fu hat, welche Funktion sie erfüllt und vor allem, wie man sie bindet. Wenn dir das Video gefallen hat, dann klick den Like-Button, hinterlass gerne einen Kommentar und vergiss natürlich nicht, unseren YouTube-Channel zu abonnieren. Bis zum nächsten Mal.